Basti da sein wirst? Du gehst jetzt auf die Bühne und machst deine Musik und den Lümmel fallen die Ohren ab. Das kannst du mir glauben, Junge. Anfang der 1980er Jahre ist Rock'n'Roll tot. In West-Berlin hat sich jedoch mittlerweile die Punk-Szene etabliert. Ken Barlow, gespielt von Dennis Hopper, ist ein abgehalfteter Bandmanager, der seine besten Zeiten schon lange hinter sich hat. Er will es jedoch noch einmal wissen und den jungen Synthpop-Musiker Moody entgegen aller Trends ganz groß rausbringen. Dabei ist ihm jeder Skandal recht. Dennis Hoppers Auftreten in White Star trägt biografische Züge, litt der Schauspieler zum Zeitpunkt des Drehs doch unter einer starken Drogenabhängigkeit. Ken Barlow rast und wütet voller Energie durch die Clubs. Hoppers Performance wirkt deswegen in Verbindung mit der Handlung authentisch. Oft fehlt es diesem Geheimtipp des deutschen Films jedoch an Dynamik. Dennoch können wir den Film empfehlen, allein schon für Hoppers Performance und das authentisch dargestellte Berlin der 1980er Jahre.